Grieber, tut mir leid, wenn ich so hartnäckig bin, aber ich raff's nicht. Dir wird dein Helikopter zu viel, von jetzt auf gleich? Du hast dafür Kredite aufgenommen, du bist Tag und Nacht im Hangar gewesen und hast sogar Olli ins No Limits geholt, damit du mehr Zeit zum Schrauben hast und jetzt... Jetzt hab ich halt keine Lust mehr. Freu dich doch. Grieber? It's a change, it reaches down and suddenly lifts you At the end, a rainy day when you're sat alone and cry It's a sign that lets you know there's a life waiting Und überhaupt, ich muss erst auf die Antriebswelle warten und vorher kann ich nicht weiterarbeiten Okay, ich muss noch ein bisschen Privatsphäre haben, oder muss ich alles vor der Heiligen Inquisition machen? Die Inquisition offenlegen Sieh was Habt ihr euch gestritten? Ja, wie kommst du denn darauf? Weil die Inquisition dafür einen untrüglichen Riecher hat Ach ja? Willst du wissen, was ich glaube? Nein Zwischen euch hat's gefunkt und zwar mächtig Gefunkt Das müsste ich wissen Und genau deshalb gehst du jetzt aus dem Weg Und genau deshalb gehst du jetzt aus dem Weg Ich würde nicht sagen, dass es gefunkt hat Zwischen Nee, nee, ist klar Es lag wahrscheinlich an dem Öl in ihrem Gesicht Das stammt ja von deinem heiligen Heli Jedenfalls hat man nur noch ihre Augen gesehen Genauso wie damals bei meiner geheimnisvollen Tanzpartnerin vom Maskenball Meinst du, dass es sich um dieselbe Frau handelt? Und warum ist sie dann auf dem Maskenballer vongelaufen Und trifft sich trotzdem die ganze Zeit mit dir zum Schrauben? Keine Ahnung Was weiß ich denn? Und jetzt gehst du nicht mehr in den Hangar, weil du Schiss hast Sie könnte dir gefährlich werden, oder wie? Ja, ich hab ja ein paar Mal gemerkt, wo das enden kann Das hätte sich ja fast sein, als hättest du dazu gelernt Ja, aber nur fast Und ich dachte schon, du gibst dein Heli auch Ich weiß, das hättest du gerne Aber nein, ich lass dich nur ein paar Tage links liegen Du meinst wohl, du willst ihr ein paar Tage nicht begegnen? Wenn du so willst Ja, aber du kannst doch nicht bis an dein Lebensende vor allen Frauen weglaufen, die du magst Nein, natürlich nicht Aber vor der schon Jetzt bin ich neugierig Gregor Mann? Ja Dankeschön Das ist die neue Antriebswelle für den Hauptrotor Jetzt kann's endlich weitergehen Ja, da bin ich ja mal gespannt Wieso? Weil es dich jetzt wieder hinzieht Und ich vielleicht die Gelegenheit habe, doch mal einen Blick auf sie zu werfen Ja, da träumst du von Ich sag mal, äh, wieso sollte ich jetzt eigentlich doch mitkommen? Soll ich dir beim Einbau helfen, oder? Ja, warum nicht? Dann könnten deine zwei linken Hände mal zu was Nütze sein Das glaubst du wohl selber nicht Warum denn sonst? Du hast Angst vor deiner scharfen Schraube, Katharina Aber ich kann dir eins sagen Egal, was sie mit dir vorhat Ich halte mich da raus Von mir aus kann sie dich auffressen Mit Haut und Haaren Und ich, ich werde zuschauen Ohne mit der Wimper zu zucken Ich weiß nicht, wovon du redest Ich brauche keinen Beschützer Hier ist niemand Hallo, Gregor Katharina, hi Wir sind heute nicht allein? Nein Mein kleiner Bruder Christian, auf den muss ich heute aufpassen Sag mal Du wohnst aber noch nicht lange In Düsseldorf, oder? Nein Wo kommst du denn her? Von platten Land In einem winzig kleinen Dorf Das kennst du bestimmt nicht Und was machst du so Wenn du nicht gerade an Gregors Helikopter rumschraubst? Nichts Besonderes Ich treffe eine Menge Leute Schüttle unheimlich viele Hände Und versuche zu allen freundlich zu sein Ach so, so eine Art aus Tess Auf Messen und so Ja, mit deinen Fremdsprachenkenntnissen sicher auch im Ausland Bisweilen Kannst du mir mal den Zwölfer-Schlüssel geben? Du musst sie mal Italienisch sprechen hören Dagegen ist ihr Deutsch ziemlich Ziemlich was? Ziemlich, ja, gestellt Aber das ist wahrscheinlich so auf dem platten Land Also ich könnte ja schwören Ich habe die schon mal irgendwo gesehen Dann scheint es eine Menge Leute zu geben Die mir ähnlich sehen Aber genug von mir So interessant bin ich nicht Na ja Also Gregor, du hast recht Katharina muss man wirklich alles aus der Nase ziehen Sag ich doch Ist ja kein Verhör hier, oder? Ja Ich glaube Ich lasse euch mal allein Tschüss Tschüss Ja, ja Ich kann es immer noch nicht glauben Wir haben gewonnen Glückwunsch Woher wisst ihr? Ah, das war also die dringende SMS im Taxi Nachdem die geplante Brasche miteinander das Bad so in die Hose ging So, jetzt stoßen wir erstmal auf den Sieg der Gerechtigkeit an Bitte schön Auf die süßesten Freunde der Welt Erzähl doch mal, wie war es denn? Ich habe den Anwalt der Gegenseite in der Luft zerrissen Aber das ist nichts Besonderes So was mache ich täglich Sebastian war wirklich super Bis auf ein klitzekleiner Aussetzer Oh Unser Starnwald hat einen Aussetzer? Ach was, ich war nur einen Moment unkonzentriert Du brauchst dir wirklich keine Sorgen zu machen Schnitt hier Herzlichen Glückwunsch Danke Das ist echt so gut, Fästeherz Jetzt kannst du wieder richtig durchstarten mit Lovebirds Lass dich bitten Let's go, Fästeherz Let's go, Fästeherz Hi. Habt ihr gehört, ihr seid eine Party? Ja. Und ich für dich. Und tschüss. So, auf den Schreck, brauche ich erst mal einen Drink.